Okay, also, Schiff ist erweitert worden, das ist natürlich eine mega coole Sache. Jetzt müssen wir schauen, dass es auf die Temperatur her und alles noch funktioniert, weil je mehr Raum, umso mehr Temperatur braucht es ja logischerweise. Ich denke, ich werde Ah, die kann ich nicht, die muss ich neu bauen, okay. Neu bauen und auseinandernehmen. Ja, haben wir ja alles, passt schon. Okay, ich baue grad mal beide über. Dann haben wir dort noch Platz jetzt so viel auf, dass wir piratentechnisch gerade Ruhe haben. Sieht für den Moment so aus. Was ich noch mal in der letzten Folge oder angekündigt habe, zeigen, warum dass ich jetzt Priorität auf Energieschrott mache, ist, weil Energieschrott gibt nebst Infrastrukturblöcken auch noch die Energiestäbli. Und Techschrott, Elektronikplatte wird dem Hüllenstock geht auf die Hülle, Weich geht auf die Weich und Infra geht auf die Infra. Aber ist klar, vor allem Hüllenschrott finde ich auch noch sehr wichtig im Moment. Weichteiler, ja. Also nehmen wir alles, logisch, im Moment nehmen wir alles. Das sind wir überhaupt nicht heikel. Also, geben wir doch ein bisschen Schub. Ich behalte jetzt noch ein bisschen das Schiff im Auge, dass wir da das Zeug bauen können. Oh ja, was ich vielleicht noch erwähnen muss, ist wichtig natürlich, je grösser das Schiff ist und je mehr Zeug drin ist, umso was mache ich da? Anspruchsvoller wird es mit den Triebwerken. Und wenn ich es jetzt irgendwann mal noch finden sollte, was ich langsam bezweifle, jetzt müsste ich da sein, ne? Also da sehen wir zumindest die Hülle, aber ich sehe nicht, wie viel Kapazität das ich habe. Okay, da wird es so gezeigt. Also mein Triebwerk oder ein Triebwerk hat 1600, ich sag mal, Masse verschieben. Im Moment haben wir 1470 Masse. Sprich, wenn ich jetzt da noch mehr Masse habe, wird es nicht nochmal knapp. Also wahnsinnig viel verliert es jetzt definitiv nicht mehr. Ich könnte jetzt auch nicht sagen, was alles dazu zählt. Die Zahlen variieren auf jeden Fall. Kann sein, dass ein einfaches Gewichtseinheit bereits schon Masse macht. Und dann brauche ich ein zweites Triebwerk. Ich kann zwar noch mit einem Triebwerk springen, aber ich verbrauche mehr Treibstoff. Also, was haben wir noch? Das Zeug braucht Strom. Dann haben wir noch auf dem Schiffbau. Dann schauen, wie das aussieht. Das ist natürlich alles außerhalb vom Strom. Wir müssen da anbauen. Eigentlich wäre dort oben gar nicht so schlecht. Wäre nicht schlecht, weil dann die Wand noch dabei kann, aber ich möchte jetzt nicht zu viel von denen bauen. Ich baue mal das, sonst, wenn es halt nicht geht, dann nehmen wir ihn wieder weg. Bau den um. Dünger ist noch gut, Futter ist eigentlich auch gut, Wasser ist auch noch okay. Wiederaufbereiter hat auch noch Auftrag. Sehr schön. Die Lola kommt auch retour, da kommt schon eine erste Ladung Güter. Ich gehe mal davon aus, das ist alles das, was so los umeinander liegt. Ja, sogar noch ein bisschen mehr. Pirat ist nicht in Sicht. Das darf gerne noch ein bisschen so bleiben. Dann haben wir ja wieder mal das Datalog gelootet. Das ist jetzt ein neues Schiff vom Schiff Call Me Crazy. Auch das könnt ihr mit Pause selber lesen. Okay. Der scheint fertig zu sein, dann koppeln wir ihn da grad direkt. Somit hat der Kerl Strom, was wiederum bedeutet, ich kann die Kapsel verschieben. Neu zuweisen. So, dann können wir die abbauen. Oh, wieso sind die alle so halb tot? Der blinkt, der ist nicht, dem geht's nicht gut. Ich kann jetzt aber auch nicht sagen, was ihm fehlt, oder steht es noch? Nö, also Gesundheit geht rauf. Ich weiß nicht, ob das Geblink macht mir Sorgen. Bleib mal stehen. Es gibt jetzt auch nicht irgendwie eine Anzeige, was nicht gut ist. Das Sauerstoff auf jeden Fall, das kann's nicht sein. Ah, jetzt ist er weg. Keine Ahnung, vermutlich haben sie wirklich irgendwo einen Sauerstoffmangel gehabt beim Abbauen auch. Da haben wir den auch fertig, den tun wir ebenfalls neu zuweisen. Der wird demontiert. Dann haben wir einen Infraschrott und einen zweiten Energieschrott. Und dann ist noch ein Tech-Schrott geliefert worden, den wir auch gerade verschrotten. Den können wir demontieren. So, jetzt haben wir doch ein bisschen Platz bekommen. Masse, ja, lange noch. Aber wir haben definitiv auch bereits schon das neues Triebwerk ins Auge fassen. Und ich denke, das neues Lager werden wir auch noch brauchen. Nein, im Moment ist noch okay. Ich möchte es auch nicht überfuttern da mit der Masse. Gut, also, wie wir Gas geben. Kaffee schlafen. CO2 ist eigentlich immer gut. Also CO2 Hersteller braucht man in der Regel. Ich finde es eigentlich eh komisch, dann stellt er CO2 her und der andere tut es wieder rausfiltern. Aber tatsächlich ist das Pflanze, das braucht. Das sieht man da, die drei Punkte, die für die relevant ist. Hühnerblöcke, ja, habe ich jetzt halt natürlich viel verbaut, das passt schon. So, morgen Kaffee und ab geht's. Oh nein, nicht Piraten. Okay. Ah, das ist natürlich bitter bei allem Zeug, das da rumliegt. Aber geht natürlich nicht. Wir tun nichts mehr transferieren, wir tun nichts mehr bergen. Sondern wir gehen direkt auf Jump-Bereitschaft. Ah ja, ist okay. Also ich glaube, die wichtigsten Sachen haben wir rübergeholt. Passt. Und Besatzungsmitglieder hat es ihnen nicht. Schiff ist bereit. Jump! Also, ich bin jetzt nicht mehr ganz sicher, aber ich denke, mit dem System rechts bin ich gewesen. Die zweite Mitte, die haben wir noch. Ich gehe jetzt aber gleich mal dort über, wo es noch Edelmetall und das Schiff hat. Und der Pirat geht in die andere Richtung, sehr schön, dann landen wir da. Et voilà! Ist das der Kerl, mit dem haben wir schon x-mal gehandelt? Ja. Ja, da habe ich jetzt auch nicht wirklich etwas umgegeben. Ich könnte höchstens ein paar... Aha, ich könnte natürlich noch ein paar Infrastrukturblöcke verkaufen. Mal schauen, was er dafür springen lassen würde. Wahrscheinlich nicht viel. Oh, immerhin 258. Ich könnte sogar noch ein bisschen Wasser kaufen, aber brauchen wir nicht. Nein, machen wir so. Komm. Kohle kann man immer brauchen. Dann haben wir früh Morgen. Ja, das war jetzt echt dumm gewesen, ja. Bauen wir doch grad mal den Kerl ab. Und das Schiff machen wir halt nach dem Handel. So, jetzt ist dann auch mein Team wieder komplett. Oh, die ist noch da. Jetzt aber. Ah. Rechtsklick wäre von Vorteil, einsteigen. Und dann machen wir doch dann noch einen Raid. Das ist die Schleuse auch immer genau dort haben, wo ich nicht will. Beziehungsweise muss man mal überlegen, sind die immer da vorne drin? Da könnte ich mein Schiff entsprechend ausrichten. Obligate Angsthasen speichern. Ah, das ist schön, wenn man gerade beim Aussteigen schon mit Begeisterung empfangen wird. Das war doch irgendetwas mit dem gelben Balken. Das sind die, wenn sie müde sind, oder? Erschöpft. Das heißt, wenn sie gebissen werden, dann werden sie erschöpft in so etwas. Das ist jetzt natürlich hochgradig unvorsichtig, was ich mache. Es schafft in der Hoffnung, dass ich nicht muss Sauerstoff auftanken und ein bisschen vorwärts kommt. Da ist noch einer. So, hoffentlich ist es auch nicht mehr um, wenn ich das noch. Ja, sehr schön. Also, Direktbefehl kennen wir schon, taktische Übersicht. Oh, was ist denn da eigentlich? Aha, das ist das gewesen. Und Transfer. Ich würde sagen, ich tue es zuerst mal transferieren, bevor wir überhaupt anfangen abzubauen, falls der Pirat wieder kommt. Haben wir zumindest das Wichtigste. So, währenddem die das machen, ich kann noch wieder einen zweiten Komposter bauen. Bauen wir da hinten an. Ja, Energieblöcke sind nicht knapp, wenn ich jetzt einen Energieblock in drei Energieblöcke und der Chemie braucht drei. Boah. Teuer. Und zum Chemieblöcke herstellen, Energieblöcke brauche ich eine Infrastruktur und so einen blauen. Blau ist, glaube ich, Optronik. Der braucht in der Chemie. Boah, ist das zum Kotzen. Der braucht zwei. Gross. Das heisst drei. Ich muss nachher noch irgendwo zwei so Energieblöcke herüberkommen. Ist wirklich wegschmeißen kann ich da nicht, oder? Ah, der wird 3 gehen wieder aufbereitet. Doch, das könnte ich nicht machen. Ist zwar nicht so cool, dass noch gewisse Ressourcen in der Pipeline sind, aber wäre verkraftbar. Gut, also, wie immer, ich werde jetzt da wieder ausbieten, falls irgendetwas Aufregendes passiert oder ich weiter jump, hole ich euch wieder zu. Und darum sage ich bis dann, tschüss.